meine Freunde, willkommen auf einem neuen Video auf meinem Baskalationskanal. Ihr wisst Bescheid. Und zwar reagieren wir auf den neuen Song von Asche featuring Genetik, Novemberregen, produziert bei Sick. Asche hat einfach einen Sick Beat auf seinem Album, Alter. Nice. Ja, was soll ich euch sagen? MDNA war das Album des Jahres für mich im letzten Jahr. Genetik ist back, Alter. Ich freue mich drauf. Asche höre ich auch sehr gerne. Ich bin gespannt, wie die sich als die Combo klingen wird. Ja, ich würde sagen, wir reden nicht lange. Wir gehen direkt in den Song rein. Yeah. Yeah. Oh, ihr wolltet uns canceln? Nice try. Lehm mich weit aus dem Fenster wie beim Drive-By. Alles nur Lehm mich weit aus dem Fenster wie beim Drive-By. Ja, auch mit was für einem Flow er direkt reinkommt. Yeah. Oh, ihr wolltet uns canceln, nice try. Lehm mich weit aus dem Fenster wie beim Drive-By. Alles nur wegen paar Tweets in meiner Timeline. Fünfmal Nummer 1 ist ein High-Five. MC zum Kadaver. Fünfmal Nummer 1 ist ein High-Five. Digga, ich schwöre, Digga. Seit MDNA, so, ich mochte Genetik eigentlich schon immer. Aber seit MDNA, Digga, Fanboy des Grauens von seiner Musik geworden, Bruder. Alles nur wegen paar Tweets in meiner Timeline. Fünfmal Nummer 1 ist ein High Five. MC zum Kadat, als wär ich Einstein. Früher war ich pissarm, heute scheißreich. Alien Made Rap, Sci-Fi, 2 Blatt, 3 Gramm, 6 Stunden High. Kleines einmal 1. Weiß Wein und ne Line, White Privilege. Perforiert den Grill Royal. Digga, überkrass. Der Flow schon. Ich hab. Früher war ich pissarm, heute bin ich scheißreich, Digga. Geile Lines, Digga. 29 Sekunden, Digga. Trifft die richtigen Rapper, schreiben nicht zurück, weil sie gerade busy sind. Ich schneide dir beide Daumen ab, wenn du nicht tippen willst. Gern geschehen, meine Crew ist selten gern gesehen. Die halbe Szene meint, oh nein, die sind so extrem. Okay, du hast einen Punkt auf der Stirn, lauf besser geduckt. Du hast da einen Punkt auf der Stirn, lauf besser geduckt. Ja, ist nice. Ich feier das. Geiler Part von Genetik. Herz glüht von Gewalt, Blut friert am Asphalt im Novemberregen. Kämpf in Unterzahl, selbstlos, bis ich fall im Novemberregen. Asche ist halt auch über nice immer, weil, was ich bei ihm sehr mag, er macht trotzdem diesen Rap-Rap, aber er probiert sich auch gleichzeitig aus und macht nicht immer denselben Style. Feier ich sehr, klar, manche Sachen feierst du ja, manche nicht. Hier jetzt erstmal eher so ein ruhiger, chilliger Style. Hass wird Schmerz, jeder Nerv lässt die Blutbahn rasen. Im Novemberregen. Im Novemberregen. Im Novemberregen. Herz glüht von Gewalt, Blut friert am Asphalt. Im Novemberregen. Dieser chillige Vibe plus diese Straßenatmosphäre, so in einer Hook, so, weißt du? Es gefällt mir hier sehr gut. Bis ich fall, im Novemberregen. Das wird Schmerz, jeder Nerv lässt die Blutbahn rasen. Im Novemberregen. Im Novemberregen. Im Novemberregen. Blutrausch, Grammar. Ein paar Kugeln durch den Gurl und Sweater. Rapper bringt den Blumenstrauß Swagger. Aschkoba Genetik, who sounds better? Und zwar die Cocaine und du feste Sonne. Er macht sogar den Part hier so komplett auf diesen chilligen Style, Alter. Ich hätte gedacht, es würde nur in der Hook bleiben, Alter. Digga, bisschen ungewohnt im Part auf jeden Fall. Ja, wir machen nochmal zurück hier. Drausch Grammar, ein paar Kugeln durch den Gurl und Sweater. Rapper bringt den Blumenstrauß Swagger. Aschkoba Genetik, who sounds better? Und zwar die Cocaine und du feste Sonnenallee wie Johnny Fontaine. Es war unter Bettlerregeln nur für Money und Fame. Doch ich liquidiere Hurensöhne, Copy und Paste. So viele Missgeburten liegen meine Storylines fake. Doch verbiegen sich dann für die Spotify Plays. Auch nochmal ein Diss natürlich in die Richtung Moi, Sadik und die ganzen Leute. Mal nochmal zurück hier, Leute, sorry. Und du feste Sonnenallee wie Johnny Fontaine. Es war unter Bettlerregeln nur für Money und Fame. Doch ich liquidiere Hurensöhne, Copy und Paste. So viel Missgeburten liegen meine Storylines fake. Doch verbiegen sich dann für die Spotify Plays. Ja, dieses Herkunftsthema natürlich. Und er sagt halt, ihr verbiegt euch für die Playlist. So, Alter, was damit, Alter? Also kommt mir nicht mit Weirdness, Alter. Ja, ist nice. Sagen mir, sie wollen in den Cage, doch ich sehe nur ihre Rücken wie bei Kobe Bryant's Face. John Wade Mode. Die sagen, sie wollen in die Cage, doch ich sehe nur ihre Rücken. Ja, nice. Spotify Plays. Sagen mir, sie wollen in den Cage, doch ich sehe nur ihre Rücken wie bei Kobe Bryant's Face. John Wade Mode Double Clips. Druckgewichte bei Buddy Dips. Hurensöhne denken, sie werden Buddy Rich. Dein Video nur ein Schwanzlenk Flop. Breche dir die Knochen, brauchst du einen Stammzellendock. Herz glüht von Gewalt, Blut friert am Asphalt. Im Novemberregen.
Kämpf hin und erzahl selbstlos, bis ich fall im Novemberregen. Ja, diese komplette Street Credibility auf jeden Fall am Start, so auf chilligen Vibe so. Genetik-Part überragend. Asche war ganz gut so, aber Genetik war natürlich nochmal um einiges besser so für mich. Aber schreibt mir eure Meinung natürlich auch gerne in die Kommentare. Wenn ihr Asche besser feiert, Alter, schreibt mir eure Meinung, welchen Part ihr besser fandet. Und wie findet ihr Asches Style in dem Song? Schmerz hier der Nerv, lässt die Blutbahn rasen. Im Novemberregen. Im Novemberregen. Im Novemberregen. Herz glüht von Gewalt, Blut friert am Asphalt. Im Novemberregen. Kämpf hin und erzahl selbstlos, bis ich fall. Im Novemberregen. Hass, Wut, Schmerz hier der Nerv. Kämpf in Unterzahl, selbstlos, im Novemberregen. Ja, Hook ist ganz nice so. Kann man nichts sagen, Alter. Asche-Part habe ich mir noch einen Tacken krasser vorgestellt, aber Video ist auch ganz nice. Die Blut beim Rasen, im Novemberregen. Im Novemberregen. Im Novemberregen. Und der Beat von Sick, ne, ist auch ein fucking Monster, Alter. Feier ich übertrieben den Beat. Asche-Album müsste jetzt auch bald schon erscheinen, oder? Ich bin mir jetzt nicht sicher, aber kann nicht mehr lange dauern. Sie nannten ihn Knochenbrecher. Ist natürlich auch ein geiler Albumtitel irgendwie, ne? Digga, die Deluxe-Box ist schon mies, oder? Ballert mal in die Kommentare. Feind von jedem 2 EP plus noch 2 ganze Alben plus die Bomberjacke, T-Shirt, Digga, was wollt ihr noch, Alter? Ja, jetzt gibt es ja noch ein Bundle mittlerweile, ja. Baller nochmal in die Kommentare, Datum und so weiter in die Kommentare, wann es rauskommt, ich weiß jetzt gar nicht. Vielleicht gucke ich auch gleich nach, ja. Ich habe alles zu dem Song gesagt, aber schreibt mir, wenn ihr andere Meinung seid, natürlich auch gerne in die Kommentare. Und wenn ihr überhaupt so feiert wie ich, abonniert doch meinen Kanal. Ich bin raus, meine Freunde.